Guten Morgen aus Lake Havasu City. Das war leider unsere letzte Nacht in Arizona. Heute geht es wieder Richtung Route 66, aber nicht ohne vorher noch einmal über die London Bridge zu fahren. Der kleine Umweg macht jetzt auch nichts mehr aus. Es ist schließlich wie immer früh am Tag und eine überschaubare Etappe liegt vor uns. Die vorletzte, um genau zu sein. Die ist nicht wirklich kurz mit gut 170 Meilen und unser Ziel ist Barstow in Kalifornien. Aber geplant ist für unterwegs nicht wirklich viel, ein paar Stops am Wegesrand quasi. Wir hatten nur ein ganz einfaches Motel gebucht, ein Super 8. Können wir auch empfehlen, wenn man mal nach Lake Havasu City möchte und vor allen Dingen zu einem überschaubaren Preis. Gerade im Sommer und dann auch noch am Wochenende sind die Zimmerpreise fast astronomisch, das sehen wir nicht ein. Für 1 oder 2 Nächte war es absolut in Ordnung, freundlich und sauber, auch der Poolbereich. Wir haben wunderbar geschlafen und kostenlosen Kaffee in der Morgensonne genossen. Was will man mehr? Die London Bridge hat schon eine etwas kuriose Geschichte. Sie wurde ursprünglich im 19. Jahrhundert in London erbaut. Sie überspannte die Themse und diente als eine der bekanntesten Brücken der Stadt. In den 1960er Jahren wurde die London Bridge aufgrund von Verkehrsanforderungen und ihrem Zustand für den Verkehr in London als unzureichend befunden. Sir Peter M. Studd, der Vorsitzende von Lake Havasu City, kaufte die Brücke im Jahr 1968 für etwa 2,5 Millionen US-Dollar. Die Brücke wurde sorgfältig demontiert, nummeriert und in Einzelteilen von London nach Lake Havasu City transportiert. Dort wurde sie am Lake Havasu River Channel wieder aufgebaut und 1971 offiziell eröffnet. Und jetzt geht es raus aus Lake Havasu City. Ja, das hat uns hier gefallen. Bevor es aber wieder auf die Route 66 geht, halten wir nochmal am Walmart. SIM-Karten umtauschen. Warum? Unsere SIM-Karten sind zwar 4 Wochen gültig, aber das Datenvolumen neigte sich doch sehr dem Ende. Also wollten wir gestern neue holen für den Fall der Fälle. Wir wurden super beraten, aber die beiden jungen Verkäufer waren sich nicht sicher, ob die US Prepaid-Karten auch in europäischen Geräten funktionierten. Wir sollten es einfach in Ruhe im Hotel durchprobieren und versuchen. Und wenn es nicht geht, dann bekämen wir unser Geld selbstverständlich zurück. Packung war natürlich aufgerissen. Kein Problem, wir bekamen wie versprochen unser Geld zurück. Wir bekamen noch einen Gutschein über $10 für unsere Unannehmlichkeiten. Wir, die aus der Servicewüste Deutschland kommen, waren am frühen Morgen mal wieder total baff. Wer im Übrigen von Arizona nach Kalifornien rüberfährt, sollte auch nochmal in Arizona den Tank voll machen. Kalifornien ist sowieso mit der teuerste Bundesstaat und zum Zeitpunkt unserer Reise im Juni 2022 war der Spritpreis wirklich übelst hoch. Mit Glück konnten wir dort unter $6 die Gallone tanken, umgerechnet etwa 1,85 Euro der Liter. Normalerweise kostet der Liter Sprit dort umgerechnet etwa im Landesdurchschnitt 1,25 Euro. Und dann sind wir wieder on the road. Wir verlassen am Colorado River Arizona und kommen nach Kalifornien, der letzte Bundesstaat auf unserer Reise. Zur Winterzeit hätten wir hier wieder eine Zeitumstellung, aber da Arizona der einzige Bundesstaat ohne Sommerzeit ist, haben wir die Uhr ja schon vor einigen Tagen umgestellt. Heute bleibt also alles, wie es ist. Kalifornien hat übrigens auch Grenzstationen. Also wir kennen sie nur auf dem Weg nach Kalifornien, aber es sind mehr Kontrollstationen. Hier wird stichprobenartig kontrolliert, ob man verbotene Lebensmittel mit sich führt oder Tiere oder Holz. Ja, in der Tat. Kalifornien ist da ein wenig strenger als andere Bundesstaaten. Oder wollen wir sagen, Kalifornien ist ja immer etwas besonders? Es ist tatsächlich verboten, bestimmte Früchte und andere Dinge mit in den Staat zu bringen. Zitrusfrüchte stehen ganz oben auf dem Index. Bei anderen Obstsorten kommt es ein wenig darauf an, wo man sie her hat. No. No fruit, no fresh things, so we know that. Thank you. Nüsse sind auch nicht gern gesehen, das ist alles staatlich geregelt. Und wer zum Beispiel im Wohnmobil Brennholz dabei hat, der sollte das vor der Grenze entsorgen.
Kalifornien will sich so vor Pflanzenschädlingen schützen, aber es besteht auch der Verdacht, dass Kalifornien lieber seine eigenen Produkte verkaufen möchte, denn hier wird so gut wie alles angebaut. Für uns mag das ein wenig lächerlich klingen, aber es ist ein Gesetz und da hält man sich besser dran. Wir wussten das und haben natürlich unser Obst vorher vertilgt. Wir kommen nach Needles, quasi die erste Stadt hinter der kalifornischen Grenze. 1883 gegründet, diente es als wichtiger Verkehrsknotenpunkt während des Baus der Eisenbahnlinien im 19. Jahrhundert. Needles ist nicht überlaufen und die Route 66 führt mehr oder weniger mitten durch. Darum ist die Stadt auch immer ein beliebter Stopp für Reisende wie uns. Auf Frühstück haben wir heute Morgen im Übrigen ganz bewusst verzichtet, denn das wollen wir hier in Needles im Wagon Wheel Restaurant einnehmen. Hier sind wir schon mal 2019 mit meinen Eltern gewesen und wir wissen, dass uns hier ein schönes Restaurant mit gutem Essen erwartet. Das Wagon Wheel Restaurant bekam seinen Namen im Jahr 1978, das Restaurant gibt es aber schon seit den 1950er Jahren. Was wir bei unserer ganzen Planung allerdings nicht bedacht hatten, es ist Sonntag. Normalerweise nicht das Problem, aber es ist zusätzlich auch noch Vatertag in den USA. Im Gegensatz zu Deutschland sind uns keine Horden an besoffenen Typen begegnet, sondern hier wird das auch wirklich gefeiert. Die Zeit wird mit dem Vater verbracht. Und somit war das Wagon Wheel bis auf den letzten Platz voll. Wartezeit etwa 1,5 Stunden. Gehalten am Fenders River Road Resort. Übrigens ein guter Tipp für einen Route 66 Roadtrip, den wir von Ellen und Udo Kinkel haben. Die beiden haben die Route 66 mehrfach bereist, sind Fotografen und haben einen wunderschönen Bildband dazu herausgegeben. Das Resort liegt direkt am Colorado und wenn wir nicht in Lake Havasu City übernachtet hätten, wäre das unsere Wahl gewesen. Ellen und Udo haben uns gefragt, ob wir dort Grüße an Rosie, die Betreiberin, ausrichten würden. Das haben wir sehr gerne gemacht und Rosie hat sich unglaublich gefreut. Ein herzlicher und so freundlicher Mensch. Wir mussten Anfang diesen Jahres erfahren, dass Rosie den Kampf gegen eine schwere Krankheit leider nicht gewonnen hat. Aber wir sind froh, dass wir sie noch einmal treffen durften. Es geht raus aus Needles auf die Interstate und direkt auch wieder runter. Der Verlauf der 66 ist manchmal etwas kurios. Und es geht weiter durch die Wüste. Hier kann man es unschwer erkennen. Nichts, aber auch gar nichts unterwegs. Wir finden das dann etwas eintönig. Nur die Eisenbahn erfrischt mal ab und an den Horizont.
Mitten im Nirgendwo liegt Goffs. Und hier haben wir das Pech oder auch das Glück, am Bahnübergang halten zu müssen. Das dauert hier in den USA schon etwas länger, denn Güterzüge haben hier teils eine Länge von gut 3 Kilometern. Oh nee. Das kannst du warten. Das kann jetzt dauern. Goffs ist eine leere Eisenbahnstadt. 2009 zählte man hier noch 23 Einwohner. Über heutige Zahlen liegt uns leider nichts vor. Eine Geisterstadt? Scheint so. Für uns eine willkommene Abwechslung in der Eintönigkeit. Da ist das Ende. Das Ende ist in Sicht. Zumindest kommt jetzt kein Gegenzug. Ja, Gott sei Dank. Wir wissen noch nicht, wie weit wir die Route 66 auf diesem Stück befahren können. Normalerweise geht sie in einem Bogen ab etwa Fenner durch bis Ludlow. Aber hier sieht man mal wieder, was diese berüchtigten Flashfloods anrichten können. Die Straße bzw. die Brücken sind total beschädigt, sodass die Straße gesperrt werden musste. Wir müssen also bei Fenner wieder auf die Interstate und fahren irgendwo ab Richtung Amboy. Eine kleine Stadt mitten in der Wüste, etwa in der Mitte zwischen Needles und Barstow. Der darf ja. Ja. Und wenn man heute nach Amboy kommt, kann man sich nicht vorstellen, dass hier in den 1930er und 40er Jahren fast 200 Menschen lebten. Es gab 13 Geschäfte, 3 Tankstellen, ein Postamt, eine Schule und natürlich eine Kirche, unter anderem. Eine lange Geschichte kurz erzählt. Die Stadt Amboy wurde 1955 von einem Fotografen namens White gepachtet und im Jahr 2000 hat er sie für $710.000 gekauft und ziemlich runtergewirtschaftet, knapp ausgedrückt. 2003 wurde Amboy von ihm sogar auf eBay angeboten, aber nicht verkauft. Im Jahr 2005 kaufte ein gewisser Albert Okura, Inhaber einer Hühnchen-Restaurantkette und Besitzer des Original McDonald's in San Bernardino, Amboy unter Auflagen des Erhalts für $425.000 in bar. Er verstarb aber 2008, immerhin schon 91 Jahre jung. Naja, und was wir jetzt sehen, ist quasi alles, was übrig ist. Heute ist in dem kleinen Ort Amboy eigentlich nur noch Royce Motel und Café übrig, erstmalig 1938 eröffnet und heute noch in Betrieb. Da Amboy fernab aller Zivilisation liegt, sind die Preise hier entsprechend. Also tanken sollte man hier auf gar keinen Fall. Toiletten kann man hier zwar benutzen, aber wir haben hier nicht nur den schlechtesten Kaffee ever getrunken, die Entsorgung desselbigen sollte man sich für später aufheben.
Trotz allem ist Royce Kult an der 66 und diente als Drehort für Hollywood-Filme, Werbefilme und Musikvideos. Bei uns wahrscheinlich mit am bekanntesten ist von Iglesias das Video zu Hero. Der Betreiber war freundlich, vielleicht ein wenig lustlos. Unsere Frage, ob der Weg nach Ludlow irgendwie befahrbar sei, meinte er mit einem Schmunzeln, wir können uns selbst einen Überblick verschaffen. Und wenn wir mutig sind und etwas Offroad fahren möchten, wäre der Weg nach Ludlow kein Problem. Es gäbe noch eine Straße neben der Route 66. Okay, wir machen noch ein paar Fotos und dann versuchen wir einfach unser Glück. Zwar sind hier immer wieder Hinweisschilder, die Straße wäre gesperrt, aber da sie lange in einem normalen Zustand ist und zudem die Schilder auch immer wieder weggerückt scheinen, keimt bei uns die Hoffnung auf, dass wir eventuell doch noch die gut 25 Meilen bis Ludlow hier fahren könnten. Unterwegs kommt man übrigens an der Zufahrt zum Amber Crater vorbei. Nach etwa 4 oder 5 Meilen verstehen wir aber, warum der Betreiber im Royce geschmunzelt hat. Ab hier ist die Route 66 tatsächlich nur noch Offroad zu befahren. Oder besser gar nicht, hier ist nicht umsonst komplett abgesperrt. Würde ich mal sagen, fahren wir zurück, ne? Ach, das hat der wahrscheinlich gemeint, dass man über diese Straße fahren soll. Aber nee. Das ist Offroad, das mache ich nicht. Also wer meint, hier weiter zu können, der muss komplett wahnsinnig oder selbstmörderisch unterwegs sein. Warte mal, Schatz, ich will mal gucken. Wir müssen mal angucken. Das ist die Brücke, die kaputt ist. Ja. Ab wann das hier wieder passierbar sein wird, steht nach all den Jahren immer noch in den Sternen. Dann aber hier rumfahren. Quasi Offroad. Deswegen sagte der auch, es kommt drauf an, wie abenteuerlustig ihr seid. Musst du erstmal irgendwo draufkommen auch. Ja, nee, aber da fahre ich nicht lang. Nee. Meinst du, du bleibst da stecken, Ja. ey? Gar keinen Fall. Also zurück, aber wir halten wenigstens noch einmal an einem Lavafeld, wenn wir schon zu faul sind, zum Krater zu laufen. Spilling my guts to someone I just met. But I say this much, I got a real good feeling. Yes, I do. Real good feeling. You say you've been burned a few times now. Well, so have I. You say Und dann müssen wir den gleichen Weg komplett zurück vorbei an Royce durch die öde Wüstenlandschaft zur Interstate. just sitting here with you gives me a real good feeling. We're just two lonely souls meeting at a laundromat. Two lonely souls. Und
wieder gut 30 Meilen nur die I-40, bis wir bei Ludlow endlich wieder auf die Route 66 können. Aber ganz ehrlich, es macht hier keinen großen Unterschied, wo man hier fährt. Auf der I-40 geht es halt schneller wie auf der Route 66, aber die Landschaft ist eintönig gleich. Das ist genauso ermüdend wie die Fahrt aus dem Monument Valley raus vor einigen Tagen, aber dort gab es immerhin mal ab und an etwas mehr zu sehen. Da das Wagon Wheel in Needles proppevoll war, sind wir ohne Frühstück weiter. Bei Royce gab es, wie schon erwähnt, nur einen schlechten Kaffee. Wir hatten zwar sonst Proviant mit, aber da wir ja auch noch durch die Kontrolle an der kalifornischen Grenze mussten, bestand der nur noch aus ein paar Keksen. Happy, an der Ausfahrt zur 66 eine Tankstelle mit Grill zu entdecken, wurden wir direkt wieder ernüchtert. Der hatte nämlich zu, wegen Umbauarbeiten. Wir waren beim Blick auf die Spritpreise übrigens einmal mehr froh, nochmal in Arizona getankt zu haben. Also hungrig weiter in Richtung unseres nächsten Ziels. Die Landschaft wurde nicht schöner, aber wenigstens waren wir wieder auf der Route 66 unterwegs. We're just two lonely souls meeting at a laundromat. Two lonely souls wanting love. We are neither of us cursed with you. Neither one all that. We're just two lonely souls at a laundromat. So we are neither of us blessed with you, neither one all that. We're just two lonely souls at a laundromat. Two lonely souls. So we are. Two lonely souls. Wer kennt denn noch den Film aus dem Jahr 1987 Out of Rosenheim mit Marianne Segebrecht? Der internationale Titel ist Bagdad Café. Der Film wurde nämlich hier in der Mojave-Wüste gedreht, im Bagdad Café. Das liegt nicht, wie der Name vermuten lässt, in dem kleinen Örtchen Bagdad zwischen Amboy und Ludlow, da wären wir so ohne weiteres ja gar nicht hingekommen heute. Das Café liegt bei Newberry Springs. Eigentlich hieß es Sidewinder Café, doch Out of Rosenheim sollte natürlich in dem Örtchen Bagdad spielen. Da das originale Bagdad Café wie auch der Ort Bagdad bereits verfallen war, wurde eben im Sidewinder Café gedreht. Irgendwann blieb der Name Bagdad Café, denn den Namen kannten eben viele aus dem Film. Heute existiert nur noch das Café an sich. Zum Zeitpunkt unserer Reise wurde dort kräftig daran gearbeitet, es möglichst bald wieder zu eröffnen. Die beiden Damen, die das Café wieder zum Leben erwecken wollen, nehmen sich in all dem Chaos viel Zeit für uns. Ein Erinnerungsfoto mit uns hinter der Theke ist Pflichtprogramm. Wir konnten bisher nur herausfinden, dass man im Bagdad Café mittlerweile neben T-Shirts auch Getränke kaufen kann. Essen gibt es dort wohl nach wie vor nicht. Aber halten sollte man hier auf jeden Fall mal. Newberry Springs hatte laut Stand im Jahr 2000 tatsächlich 2895 Einwohner. Manchmal täuscht der Eindruck, denn die Ortschaften sind hier ausgedehnt bis ins Hinterland. And I promise the kids will be alright. 'Cause we don't want them all stressed out, running for their lives. A game they play, 1,000 miles of sadness. I can be with you wherever, stay at home or in a foreign land.
can stay like this forever. 'Cause I got the world in my hand. Und immer noch hungrig geht es weiter. Barstow ist jetzt nicht mehr weit, aber wir liegen verdammt gut im Zeitplan. War ja auch nicht wirklich viel, was uns unterwegs zum Halten animiert hat. In einem Video auf YouTube von Fatal Error wurden wir auf ein 50er-Jahre-Diner aufmerksam, Peggy Sue's Diner, und da zieht uns jetzt nicht nur unser leerer Magen hin. Wir hatten uns ein wenig mehr informiert und waren wirklich neugierig. Peggy Sue's ist bekannt für sein nostalgisches 1950er-Jahre-Ambiente mit karierten Böden, Jukeboxen und klassischem Diner-Dekor. Wir fühlten uns wirklich in der Zeit zurückversetzt. Und auch wenn es hier sicher touristisch ist, die Preise sind es nicht und hier trifft man auch viele Einheimische. Wir haben uns total wohl und willkommen gefühlt, das Essen war erstklassig und der Besuch im Peggy Sue's der absolute Höhepunkt an diesem Tag für uns. Nicht nur, weil wir Hunger hatten. Danke nochmal an Riggy und Alibaba von Fatal Error für den Tipp. Und dann sind wir fast am Ziel. Vom Diner sind es nur noch ein paar Meilen bis Barstow, wir sind über die Interstate rein. Das Fazit am Abend: Für uns war das die wohl langweiligste Etappe ever. Wüste, Wüste und noch mehr Wüste. Also das muss man schon sehr mögen. Aber die Mother Road führt hier nun mal lang, also mussten wir da durch. Aber das eine oder andere Highlight gab es ja für uns, ehrlich gesagt. Und morgen geht es auf die letzte Etappe. Wir werden Los Angeles erreichen und das Ende der Route 66. Aber dann liegen noch 5 Tage in der zweitgrößten Stadt der USA vor uns. Dazu dann tatsächlich mehr in Episode 28. Neugierig geworden? Abonniere unseren Kanal und verpasse keinen Tag von der Reise unseres Lebens, Route 66, The Trip of a Lifetime. Und wenn es dir gefallen hat, dann lass noch einen Daumen da. See you next week!